beginnen. So, das erste ist, wir machen einmal etwas, wir machen einmal die Schritte. Das ist ein bisschen leise. So, zuerst machen wir mal die Schritte. Da habe ich jetzt eben einen Kies, einen Schotter von draußen geholt, haben wir den in so eine Kiste reingegeben. Haben wir jetzt knarzige Schuhe angezogen. Der hat da solche Lederschuhe und mit dem werde ich jetzt synchron zum Bild die Schritte machen. So, da. Record, Schritte. Auf geht's. Okay, dann werden wir uns das gleich mal duplizieren. So, machen wir gleich einen zweiten Durchgang. Sicher ist sicher. Wieder zusammenscheren. Sehr gut. Und auf geht's. Dann mache ich gleich hinten noch ein paar Schritte für die anderen. So geht es ja noch weiter. Und gleich nur einen Durchgang. Und gleich nochmal einen Fall. Die Schritte machen wir gleich nochmal. Das ist nicht so gut, machen wir die Schritte gleich nochmal. Okay. So viel mal zu den Schritten. So, dann können wir das einmal auf die Seite stellen. Schuhe brauchen wir auch gerade nicht. Jetzt brauchen wir eigentlich, ich habe mir da jetzt gedacht, für den Waggon oder halt für das Ding, mit dem der fährt, macht sich das ganz gut. Das ist schön eine hohle Kiste eben, holzhohle Kiste, und durch das kriege ich so ein bisschen das
Volumen von dem Zaum, weil wenn es jetzt nur so ein Brett wäre, also sagen wir mal nur das Brett ohne Volumen, klingt es halbwegs flach und irgendwie nicht so spannend. Also ich würde es eher so in so einem hohlen Klang, einem voluminösen. Man könnte da noch ein bisschen Metall reingeben, schauen wir mal, wie das dann klingt. Weil er da so viel, schauen wir nochmal her da, da ist ja so viel Metall dran und vielleicht machen wir das sogar miteinander gleich. Das machen wir noch, das ist noch zu viel. Aber das klingt schon ganz nett. Da habe ich eben zwei Metallgegenstände, so eine Kuhglocke und einen Untersetzer. Durch das kriege ich dann gleich so einen metallischen Klang noch mit rein. Das macht sich, glaube ich, ganz gut. Schauen wir mal. Das sind jetzt meine Schritte auf Holz. So, jetzt fängt die Bildschirmaufnahme an. Machen wir kurz zum Synchronisieren was. Passt. Und dann gehen wir schauen. Schritte auf Holz mit dem Metall dazu. Auf geht's. So, ich glaube, ich gehe da ein bisschen weiter zurück, weil ich bin ein bisschen nah am Mikro. Da haut es mir nachher die Ohren raus. Ich glaube, das war schon nicht so schlecht. Machen wir gleich einen zweiten Durchgang. Ich weiß noch nicht, ob man das nicht zu viel schwingt. Ich habe schon ein Styropor drinnen, weil sonst klingt die nur länger nach. Ich will eigentlich nur ein bisschen das Volumen kriegen. Ja, und da mache ich ihm gleich so ein bisschen das Geräusch vom Wagen mit, wenn er den zieht und drückt. Und dann kriegen wir, glaube ich, gleich so ein ganz schönes. Was ich natürlich auch noch, da legen wir uns wieder den Schotter her. Wenn er entgleist, dann hauen wir da gleich ein. Genau. Dann haben wir das gleich alles in einem. So, und los geht's. Ich mache dann gerne mal ein bisschen länger, damit ich es noch vorziehen kann. So, geht's gleich ab. Ich fahre gleich nochmal, ohne dass man es aufhört. Vielleicht ganz nett, wenn es hinten so nachklingt. Wenn es ins Wasser fällt.
Okay. Dann braucht man nur mehr für den Wagen. Ich mache nur einmal Schritte noch ohne Metall, falls das nicht so ganz das Wahre war. Das ist immer ein bisschen schwierig, da braucht man eben fast einen zweiten, der einem eben dann das Feedback gibt, ob das gut war oder nicht. So, jetzt konzentriere ich mich einmal ganz auf nur die Schritte auf dem Holz. Ich brauche jetzt wieder den nicht. So, da waren wir wieder nur da. Genau, das finde ich ganz nett. Auf geht's. Das abheben. Vielleicht eine Ebene, vielleicht bringt es ja nichts. Dann machen wir noch ein paar Schritte sicherheitshalber für die Balken. Und das Fahrrad. Gut. So, dann fehlen uns von den Schritten eigentlich nur mehr der Übergang zur Wiese, zum Fahrrad. Da brauchen wir eine Wiese, hätte ich jetzt gesagt. Da gibt es einen kleinen Schnee. Und zwar altes Kassettenband. Klingt wie Grasschritte. Ich gehe mal zu der Stelle hin. Da kommen wir da in den Busch rein, das können wir gleich mitmachen. Fangen wir da an. Da geht er über den Schotter, dann auf so Holzbalken und da würde ich sagen, das ist eine Wiesen. Also da brauche ich dann Ränder in der Wiesen. So, dann legen wir uns das einmal so her. Schauen wir vielleicht auf einmal hin. Brauche ich wieder meine Schuhe. Schnürsenkel will ich nicht heraus haben, weil die klackern sonst noch mit. Das ist ein bisschen ein Schatz sonst. So, also er geht langsam, also nach dem Sturz, er geht langsam. Das mache ich lieber mit der Hand. Machen wir die Schritte auch mit der Hand, weil das ist zu wenig, dass ich da mit dem Fuß drauf. Das heißt, ich mache Schritte im Stein, auf dem Holz und gehe dann weiter. So, probieren wir es. Ja, wir fangen an mit dem, dass er in die Wiesen reinfährt. Auf geht's. Zweiter Durchgang.
paar Grasschritte. Passt. Haben wir das auch. Dann nehmen wir noch ganz geschwind gleich ein Gras noch mit auf, wo sie es reinschmeißen. Ja, und so metallischen Impact vielleicht auch noch. Wie kommt der Dingen? So, was machen wir? Das ist noch ein bisschen zu laut. Drehen wir gleich wieder Lautstärke ein bisschen zurück. Okay. Dann nehmen wir uns da noch, wenn die das Metall hochheben und dann reinschmeißen. Auf geht's. Okay. Wahrscheinlich werden wir das einfach ein bisschen runterpitchen, dass es ein bisschen mehr ein größeres Gefühl hat, also dass es mehr nach wirklich einer großen Schiene klingt und nicht nach so einem kleinen Metallteil. Gut, dann machen wir das Quietschen. Quietschen, da habe ich sowas Metallisches, das ist so eine alte Presse. Schauen wir mal. Muss man mal ein bisschen testen, wo der Klang am schönsten ist. Ich würde sagen, da sind wir dabei. No, das ist wirklich schon alt. Jetzt Verzeihung. So, Quietschen. Da fängt es eigentlich gleich am Anfang an. Wenn er das einmal testet, probieren wir es gleich. Los geht's. Da tue ich mir gleich ein bisschen, dass ich ein bisschen Spazi habe. Jetzt mache ich sicher jetzt noch eine zweite Variante, damit ich hin und her schneiden kann, wenn ich mal ein bisschen einen Schaß gemacht habe. Und das Nette an dem ist ja eigentlich, es ist voll organisch, wenn ich das aufnehme. Also es ist nicht wie in der Sound Library, wo du dann, wenn du mehrere Sounds brauchst und die vielleicht wiederholst, dann hörst du das einmal. Und bei dem ist es einfach so cool, weil egal was ich mache, es ist immer anders. Es hat immer ganz kleine Variationen und das macht es so spannend und das macht es dann so echt. Okay, nochmal.
Gut. Dann machen wir vielleicht da jetzt noch. Das meiste haben wir. Was ich letztens eben gemeint habe, es war ganz nett. Man sucht sich dann in Wahrheit in der Sound Library den Zug, auch mit dem Horn. Aber dass man da noch so ein bisschen Masse und so ein bisschen ein spannendes Ding reinkriegt, das machen wir noch geschwind. Da sind wir dabei. Und wir können gleich in Wahrheit ein bisschen mit der Perspektive spielen. Ich fange weiter weg an und wenn der Zug näher kommt, komme ich auch näher. Und dann gehen wir es wieder an. So, jetzt extra absichtlich ein bisschen länger und ein bisschen lauter, damit man es dann in der Mischung schön auswählen kann. So, dann lassen wir es bei dem. Das waren die Aufnahmen und dann machen wir den Schnitt.